Zu guter Letzt. Ich entscheid mich, ich lass die da. Ich nemm die mit. Ja. Passt. Also irgendwas hat da net hingehört. Na gut. Hallo. Was haben wir da jetzt alles? Wir müssen eigentlich wieder zurück. Ja. Warte mal. Da. Wie nennen wir das? Kleines Lager 2. So. Ist wurscht. Okay. Ab auf die Straße des Glücks. Gleich mal wieder ein bissel was einpacken, einrahmen und dann müssen wir uns überlegen, wie wir zu diesem bescheuerten Händler kommen. Es wird interessant, ja. Und jetzt kommt der Hund. Oder ein Bär. Also dann krieg ich aber einen Schreikrampf. Nur dass du das gleich weißt. Dann verfluch ich wirklich alles. So. Kruzifix mit X, das war wohl nix. Warte mal. 2 Minuten. Wenn wir uns in der Zeit beeilen, oder Zeit beeilen, sollten wir's eigentlich ins Lager schaffen, beziehungsweise in unsere Basis, genau. Haben wir alles mitgenommen? Was wir uns herrichten müssen, sind Verbände, die brauchen wir dringendst. Ich tu es dir kund. Bitte keinen Hund. Okay. Da können wir sicher noch was mitnehmen. Hat sie schon wieder gefurzt? Sicher hat sie gefurzt. Das ist eine alte Furzerin. Was haben wir da? Einen Baum, den können wir gleich mitnehmen. Den werden wir auch noch mitnehmen. Dann werren mer uns emal sang- und klanglos Richtung Händler begeben. Es sin eh nur 500, über 500 Meter, ne? Haben mer gleich geschafft, mein Gott. Aber, nee, Planänderung. Da gibt's irgendwo a Lumberjacks-Mühle. Das muss da irgendwas sein. Vielleicht finden mer da irgendwas für unseren alltäglichen Gebrauch. Weißt ja, alltäglicher Gebrauch, ein Bein verstauchen. Da is die Mühle. Wir werden uns da a paar Leihgaben ergattern. Hoppala. Ja, der Kunststoffabfall is mer eh uninteressant eigentlich. Ja. Jetzt möcht ich was wissen. Schwein, du bist frei. Oh, dann eben net. Diese eine Chance hättest du bekommen. Du wolltest sie nicht, also, ja. Reparieren? Bitteschön. Genau. So. Plack. Plack die Badehose ein. Dakrisch Plack. Ja. Müssen mer dringendst zumachen. Weil wie du siehst, die Burschen und Mädels haben ja da eh schon abgefeiert. So. Ja, da müssen wir uns was einfallen lassen. Warte mal, was passiert eigentlich, wenn ich mit denen? Ah. Das geht sogar a bissl rasanter dahin. Na gut. Ja, voll cool. Gut. Jetzt verräumen wir das Ganze da geschwind. Und am Haus selber da haben wir eh genug zu tun. Genau. Da müssen wir heut hin. Siehst du, ich hab noch a bissl was aufgewertet, et cetera, et cetera. Okay. Okay. Ja. Ja, wir werden eh bald einmal a zweite Dings brauchen. A zweite Truhe. Weißt was? Die sind so wertvoll, da nemm ich nur an mit. Von den Nähsets nehmen wir auch net alle mit. Maximal zwei. Maximal a Schiene. Glücksbrille, die halten wir uns, das tun wir da einer. Ah. Kaffee nehmen wir noch mit. Ja. Ich glaub, wir waren eigentlich relativ gut ausgerüstet. Ja. Jetzt, da verpassen wir ihr schnell a bissl was zum Futtern. Und dann geht's auch schon wieder weiter. Einmal noch. Ist sie schon satt? Ja, sehr gut. Also das eine kriegst du noch. Weil ich net so bin. Weil ich net so bin. So, schau her. Zerlegen. So. Perfekt, das lassen mer mal so. Dann Abflug, wir haben noch höhere Ziele vor uns. Ich weiß net, was ich mer da mach, aber wenn mer da an anderen Aufgang kriegen, würd ich das schon super witzig finden. Super. Ich bin noch net einmal bei der Mühle angekommen. Und zahl jetzt schon genug Scheißdreck mit. Na gut. Den Mais werden mer komplett anbauen. Ich möcht da a ziemlich freies Sichtfeld haben. Okay. Ich glaube ja, dass uns da drin jetzt die Hölle erwarten wird. Haben wir die richtige Brille auf? Jetzt da. Komm, komm, komm. Okay. Aha. Ah, sie kommen eh schon. Kann das da nirgends zugetun? Das kotzt mir a bissl an. Wow, die zwei sind ja auch so schiach. Peinlich. Und dann heißt's immer, die KI ist so schlau in den Spielen. Erm ziehen mer mit erm aa net drüber. Weil mer net so sind. Du hast nicht genug Ausdauer. Super. Weißt was? Können mer eigentlich alles gebrauchen. So, danke. Ja, ich bin relativ vorsichtig. Wo fang ich da an? Armeelast, das ist eigentlich ein gutes Zeichen, oder? Essen, immer gut. Ist es ein Grafikfehler oder was ist das? Kann ich einmal ein Spiel anfangen ohne irgendeinen Blödsinn? Mittlerweile krieg ich schon ein bissel an Zorn. Ja, genau. Junger Mann, du sagst das. Da, überall dieser Grafikfehler. Was ist das? Aha. Es kann nur sein, dass ich die Dings nochmal ausschalt. Den PC nochmal ausschalt, weil das kotzt mich grad ein bissel an. Da, was wird denn da grad vergewaltigt? Na bitte, Gorsche. Endlich. Ich hör da was. Ah. Die probieren's gleich da durch. Au! Mädchen! Ja, nur aufreizen, oder was? Du kleine geile Gurgel. Was kann die? Standhaftigkeit. Okay, haben wir schon eine. Da, was soll das bitte? Ich kapier's nimmer. Boah. Also können wir schrauben wie die Noren. Hab ich jetzt grad einen Geier gesehen, kann das sein? Ja, sicher. Aber das kotzt mir jetzt ein bissel an, ehrlich. Es gibt derzeit kein einziges Spiel, was nicht irgendwie an Schas beinanz hat bei mir. Und auch, und ehrlich gesagt, es zipft mich schon a bissl an momentan.